Guten Tag, du bist am Leben. Schnell zu hören, lass uns drüber reden. Was macht dich glücklich, was machst du an? Steht dir die Scheiße bis zum Hals, bist du stolz auf... Hallo Mannaga. Hi. Hallo Fenrir. Servus. Wir sitzen hier im schönen Coburg, nicht allzu weg von dem Waag-Proberaum. Ja, da kommen wir gerade her. Ja, was habt ihr da gemacht? Wir haben eingeladen, unseren Bus beladen und geprobt. Natasch? Und, wie lief die Probe? Die Probe war super. Ja, und jetzt geht's los. Freitag, Berlin. Nein, das stimmt überhaupt nicht. Freitag, Wien. Diese Woche Freitag sind wir in Wien. Wo? Ja, wo eigentlich? In der Szene. Ha, hey, hier, ich. Wiener, wir waren noch nie in der Szene in Wien. Stimmt. Ihr müsst also alle total abdrehen, damit es geil wird. Weil wir haben total Bock auf Wien, aber wir waren noch nie in dem Club. Und damit es ein unvergesslicher Abend wird, den wir und ihr niemals vergessen werdet. Müsst ihr alles geben. Alles. Auf der Fahrt vom letzten Blick nach Hause ist offenbar etwas kaputt gegangen. Mhh. Komm Sille, zeig uns mal ein bisschen Gemansche hier. Geil. Ab sofort schminken wir uns nur noch aus Tüten. Ja, ich hab keine Ahnung. Ja, Wien wird cool. Und in Wien, kann man gleich mal sagen, müssen wir mit euch allen relativ schnell viel trinken. Auf Wien? Weiß ich mehr auf Wien oder auf Berlin? Ähm, ah, diplomatische Antwort. Auf was dürfen sich denn die Fans freuen? Was ist dein Lieblingssong im Set? Apokalypse ist, glaube ich, recht weit oben dabei auf jeden Fall. Ja, wir gehen eigentlich durch die ganze War-Geschichte, durch alle Alben durch. Also, ja. Absolut, alles ganz fett. Leute aus Berlin, am Samstag machen wir eine richtig schöne dicke Party. Wir übernachten nämlich alle schön in Berlin und können uns total wegbomben. So, dann stoßen wir an auf einen schönen Abend in Wien und Berlin mit gutem Gambat-Breu aus Francken. Vielen Dank. Ich freue mich auf euch. Bis dann. Und gut, nimm dir die Zeit zu leben. Davon geht das nicht. Fenrir, erzähl noch drei Witze in zehn Sekunden. Ohhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhh. Rollt ein Ball... Ne, warte mal. Scheiße.